Zuschauer vom Pflagter Raumschiff bauen. Da sind wir wieder, neue Folge von Space Heaven. Es sieht so aus, als würden wir die Temperatur in den Griff bekommen. Ich schaue noch mal schnell. Oh ja, es ist schon Raumtemperatur. Hier ist noch ein kalter Eck, aber der wird sich jetzt aufheizen. Sauerstoff, wieso habe ich Sauerstoff? Der meint direkt zwei. Ja, jetzt ist gerade weggegangen. Das geht halt auch ein Moment. Nicht passt, ist eine Pumpe. Und man sieht ja schon, der erste läuft ohne Rüstung umeinander. Das läuft. Oh, was ich jetzt ganz vergessen, muss noch eine Pause machen. Ich bin da noch am Einzeichnen gewesen, was ich wie baue. Also egal, ob jetzt ein oder zwei baue, da ist oft Schluss, oder? Ist das korrekt? Es sei denn, ich würde natürlich alles stumm bauen. Das macht eigentlich in beiden Fällen nicht wirklich viel Sinn. Also dann machen wir sicher eine Tür rein. Ich brauche dort ein Wasserkerli und okay, der braucht zwei Felder. Der braucht auch zwei Felder. Wir können hier unten bauen. Ich denke, ich mache mehr Sinn, dann gibt es dort noch Wand. Das ist eine grosse Frage. Also ich baue gleich nur einen. Das Problem, das ich jetzt hier natürlich sehe, ist, ich brauche mit Sicherheit noch. Den haben wir weggeschaltet. Noch zusätzliche Module und reinbauen, dass sich noch zwei so Kapseln und sich noch ein gewisses Maß Industrie, ich meine, ein gewisses Maß Platz ist ja auch vorhanden. Wenn ich ihn jetzt da baue, könnte da, dann wäre da wiederum eine Wand. Kapselhangar. Ja, es ist Knebe. Ich kann es mit dem Essen echt nicht einschätzen. Ich meine, sagen wir mal eine Mahlzeit pro Tag. Der kommt zweimal über, das ist, ich brauche 6 Mahlzeiten am Tag. Und der braucht, wenn ich abpflanze, ich glaube Tag 4 habe ich angefangen, sagen wir so 6. Also mindestens 2 Tage, eher 3. Und ich 4, 8. Beim anderen wäre es 5, 10. Das lange nicht, oder? Das lange nicht. Aber was wir machen könnten, ich muss ja nicht gerade den gross bauen, ich könnte noch einen kleinen dazu machen. So, und dann können wir auch den CO2-Erzeuger. Nein, der geht leider nicht dort an. Ach, das wäre zu schön gewesen. There we go. Dann für die Kleinen. Ich glaube, das wird fast noch platzsparender. Also, was, überlegen wir schnell. 6 Leute, 6 Mahlzeiten am Tag macht 12 in 2. Rechnen wir mal mit dem. Rechnen wir mal mit dem. Ich kann es sonst zur Not noch ausbauen. Und ein bisschen lauter tue ich auch noch. Also, 12, das heisst, zum 12 2 Tage bauen bräuchte ich 6 Pflanzdinger. Das geht so, oder? Könnte eventuell sogar gehen. Wo war Wasser gewesen? Ressourcen. Das wäre natürlich sehr platzsparend und wenn man jetzt mal davon ausgeht, man macht das so, dann gibt's da oben eine Wand. Ich glaube, andersrum wäre es sogar Ja, ist schlussendlich halt eine Frage, wie gut können oben das Zeug, kann mal probieren, machen wir mal bitte. Ja, das wird halt schon ein bisschen knapp. Nein, das wird zu knapp, das geht nicht. Ach, ist das nervig. Also, wenn wir dort unten bauen, mit dem da zum Beispiel Platz zum Kapsel schmeißen, das ist schon mal gut. So, und jetzt haben wir Masse auf Platz da oben. Ja, und das ist jetzt natürlich gut zu wissen, ob der so rein mag. Huch. Eigentlich müsste es ja gehen, oder? Das hat nicht irgendwie einen Einstiegspunkt. Ich probiere es mal. Können wir den Boss anschauen, wie sie es bauen? Nein, die haben es alles auseinander. Schlechte Referenz. Gut, ich kann ja grundsätzlich auch zumachen dort oben. Küche brauchen wir. Machen wir so. Das nimmt mich zum Wunder, ob ich da noch ein Heizding machen kann. Ja, das werden wir nämlich brauchen. Ich glaube nicht, warum auch immer. Okay. Sechs Leute sind wir, da wäre ich nicht schlecht, könnte noch einer mehr. So, und die Boxen, die sind wichtig. So, weil wir mit denen natürlich den Wohlfühlfaktor erhöhen kann. Jetzt müssen wir noch ein bisschen optimieren. Wo machen wir da den ganzen Durchlauf? Durchlaufkanal ist sicher da einer. Ich weiß nicht, komm, schauen wir mal, ob das überhaupt funktioniert, dass ich da auf Grösse wahnsinnig so gezeichnet habe. Werkzeug haben wir noch. Da läuft nichts. Drei Blöcke sind schon knapp. Okay, wir machen es so, ich tue das jetzt mal offline weiterbauen. Das bringt es nicht, jetzt, wie es funktioniert, wisst ihr ungefähr. Wenn es dann vielleicht auf so ein bisschen Knäbe oder eine Spezialsituation kommt mit Ressourcen, schalte ich euch wieder zu. Und sonst würde ich da mal fertig bauen. Den Wohnbereich, Pflanzbereich und die Kapsel wieder noch hinzufügen. Und ich denke mal so ab Waffenproduktion spätestens würde ich euch wieder zuholen. Weil das wird noch ein Moment gehen. Vielleicht muss ich auch noch ein bisschen umbauen mit den Betten, so teste ich dann mal. Ja, machen wir so. He? Dann würde ich sagen, danke fürs Zuschauen. Ich tue noch da die Logistik anhalten. Ich könnte das jetzt nächstens verschieben. Ja, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.